Einen schönen guten Morgen, liebe Zuschauer. Heute geht es um dieses Bike. Und um diesen Hund, der wieder die Produktion stören möchte. Okay, komm her. Sitz, sitz. Ja, er versteht das zwar falsch. Okay, jetzt haben wir ein paar Minuten Zeit. Das ist das Bike von meiner Ex-Frau. Die ist ja im Moment, oder ein halbes Jahr ist sie immer in der Türkei. Und das andere halbe Jahr ist sie hier auf Samui und arbeitet. Sie hat hier eine Wedding-Firma, kann ich hier mal verlinken. Und dieses Bike muss zum TÜV. Und auch eine Versicherung musste abgeschlossen werden. Und damit fahren wir jetzt gleich mal zur Werkstatt und dann zeige ich euch mal, wie das so abgeht. Da ist er wieder. Kommt nochmal. Ein Frisbee. Aber der will eben halt spielen. Ja, die Gesetzmäßigkeit hier in Thailand ist folgendes. Fahrzeuge bis 5 Jahre brauchen nicht jedes Jahr zum TÜV. Natürlich brauchen die eine Versicherung jedes Jahr. Und dieses Bike ist schon, ich glaube, das ist schon was älter als 5 Jahre, aber ist auch egal. Ich habe gesehen, die Steuernummer ist hinten auch schon abgelaufen. Und dafür fahren wir jetzt mal hier zu einer Werkstatt. So wie ich gesehen habe, jede gute Werkstatt kann sowas machen. Die sollen normalerweise das Fahrzeug checken, Bremse und ob so alles funktioniert. Aber das ist sehr unterschiedlich, wie das gehandhabt wird. Geh. Und dafür will ich euch mal mitnehmen, wie das funktioniert und wie viel das dann auch kostet für ein Jahr. Also er ist nichts Besonderes, man muss das grüne Buch mitnehmen, das also, dass man, ich bin ja nicht der Besitzer, auch die Anna hat sich noch nicht umschreiben lassen, dass man also das grüne Buch hat, muss man dann mitnehmen und Ausweis, aber das sehen wir gleich, wenn wir da in der Werkstatt sind. Da ist nämlich ein Bereich, also eine junge Frau, die sitzt da, die macht dann die staatliche Versicherung, da kann man die abschließen. Was ich immer bei meinen Fahrzeugen mache, ich mache noch eine private Versicherung, die kostet aber, ich glaube 6.000 Baht kostet die für meine Forza. Da ist auch nicht mit Insassen, sondern wenn man jemanden auf dem Roller drauf sitzen hat und man hat da einen Unfall, da sind die dann auch mit versichert. Das ist bei den staatlichen ist das absolut minimal, da ist also nur die Gegenpartei ist versichert. Daher wird die auch ganz günstig sein. Ich glaube Steuer und Versicherung, ich schätze um die 700-800 Baht höchstens würde ich dafür bezahlen. Ich habe gerade von dem grünen Buch gesprochen. Das ist das grüne Buch, das ist für Roller, Motorräder und blau ist das für Fahrzeuge. Ja, da steht jetzt, die technischen Daten stehen da jetzt drin und wer der Halter ist. Und ich bin zwar jetzt nicht der Halter, aber ich kann trotzdem die Versicherung abschließen und ich nehme meinen Pass mit. Habe nach langer Zeit mal wieder die Helmkamera dabei, damit ihr auch noch ein bisschen seht, was so auf dem Straßenverkehr los ist. Ich werde durch Minam durchfahren, werde da ein bisschen Musik im Hintergrund bringen. Und für den einen oder anderen ist es eine Erinnerung, wo er hier im Urlaub gewesen ist oder wenn er wieder kommen möchte. So, dann geht's los. Dann nehmen wir auch gleich einen Müllsack mit. Heute ist das Wetter sehr angenehm. Wir haben gerade 29 Grad. In der letzten Zeit ist die Temperatur ein bisschen runtergegangen. Es ist also keine 35 Grad mehr. So. Ach ja, alle, die mich besuchen wollen in Zukunft zum Kaffee trinken, das ist ja wieder
in 2 Wochen eröffnet. Da ist mein Schild, Sea Eagle Eis. Und hier die Straße hoch, da wohne ich. Ich bin ja froh, dass die Winat das gerne aufnehmen möchte. Dann hat sie auch was zu tun. Die hat ja bei sich zu Hause in Uantani einen kleinen Shop. Da hat sie also auch mit vielen Menschen zu tun. Und das ist wahrscheinlich eine schöne Abwechslung für sie, bevor sie hier rumsitzt und hat keine Aufgabe. Hier rechts ist mein kleiner Hardware-Store. Da bekomme ich fast alles, was ich so brauche, wenn ich im Haus was zu tun habe. Dübel, Farbe oder sonstige Dinge. Die hat man hier in Thailand sehr oft. Also ich habe hier in einem Abstand von etwa 300 Meter 2 von diesen Shops. Hier haben wir eine Glaserei, die sind auch sehr stark vertreten. Da hatten wir jetzt gerade links einen kleinen Kindergarten. Und hier kommt auch eine Glaserei bzw. Fensterbau. Hier haben wir ein Musikgeschäft. Rollerverkauf. Und hier kommt der nächste Hardware-Store, auch mit Geräten, die man so im Garten braucht oder zu Hause. Von den Geschäften her sind wir alle sehr gut aufgestellt, muss ich sagen. Die Infrastruktur diesbezüglich ist super. Auf der linken Seite kommt schon die erste Tankstelle. Auch sehr gut und großzügig ausgebaut. Mit einem Café, Reifenfachhandel. Da werde ich wohl nächste Woche hingehen. Ich habe nämlich bei Lazada für meinen Wagen neue Reifen bestellt. Der wollte hier 9000 Baht haben und ich habe sie für 4900 pro Reifen im Lazada im Internet gekauft. Rechter Seite kommt die nächste Tankstelle. Daneben wird eine Halle gebaut. Also was mir hier aufgefallen ist in Thailand, hier wird überall investiert, wird gebaut. Ich will nicht sagen, ein Bauboom ist das, aber ist bemerkenswert. Hier sind Polstereien, ein Geschäft für Innenarchitektur, hier auch wieder eine Polsterei. Friseurladen. Linker Seite kommt eine PKW-Werkstatt. Und rechts seht ihr ja schon das Schild Global House, ein riesen Baumarkt, 100 Meter mal 170 Meter Fläche. Ist also gigantisch. Also hier hat man noch ein bisschen Platz. Da war früher ein Sumpfgebiet, das stand immer unter Wasser. Das haben die dann aufgeschüttet, trockengelegt und da haben sie dann diese große Halle drauf gebaut. Ja, jetzt linker Seite, da kommen so ein paar Bars, Nachtbars und da kommen dann kleinere Geschäfte. Hier kommt auch wieder ein Holzgeschäft, da kann man Holz kaufen. Ja, und hier Nähereien, Friseur. Jetzt kommt hier auf der linken Seite die Metzgerei vom Volker, da liefert gerade. Hier kommt wieder ein Geschäft mit Profilen für Fensterbau, Möbel kann man hier kaufen. Hier rechts eine Werkstatt für Elektrik, für PKWs. Und hier ist der Markt, der Frischmarkt, ab 2 Uhr ist das immer auf.
Und was jetzt mehr und mehr ist, 7-Eleven, die bauen ganz neu, die haben jetzt Pkw-Parkplätze auch davor. Da war ja früher nicht, da war es ja nur mit Roller. Naka ist ein Geschäft für Kosmetik. Ist auch so eine Kette. Ja, und links kleine Thai-Restaurants, kleine Einzelhändler. Rechter Hand kommt, wie man hier sagt, ein 20 Baht Shop, obwohl das ist auch teilweise teurer. Die hat man hier sehr oft. Hier auch wieder kleine Geschäfte. Da ist zum Beispiel ein Anwalt war da. Hier auf der rechten Seite kommt die Polsterei, wo ich immer hingehe. Da habe ich zum Beispiel für meine Forza den Sitzbestick neu machen lassen für knapp 800 Baht. Ja, jetzt sind wir jetzt schon direkt hier im Menam drin. Da ist abwechselnd für Touristen, Touristik, Bekleidungsgeschäfte. Hier kommt wieder auf der rechten Seite ein 20 Baht Shop. Linke Seite kommt jetzt Honda. Da bringe ich immer meine Fahrzeuge hin zur Kontrolle. Und hier Wäschereien, also seine Sachen kann man da waschen. Hier ist wieder ein 7-Eleven Shop, da seht ihr auch, der ist jetzt vor 2 Wochen hat er geöffnet, mit Parkplatz in der Front. Hier sind wir so eine Area, wo die Touristen sich dann auch aufhalten. Hier linker Seite geht die Straße rein, wo früher die Walking Street gewesen ist. Im Austin Corner hier, da war früher die Walking Street. Die gibt es ja nicht mehr. Linker Seite kommt meine Carsicon Bank und hier wieder eine Tankstelle. Hier auch wieder eine Glaserei. Hier ist also gemixt, es gibt keine Gewerbegebiete. Hier ist der Bäcker neben dem Restaurant und die Schlosserei. Da muss man sich schon dran gewöhnen. Zoll 1, da ist ja zur Immigration die Straße gewesen. So, jetzt müssen wir aufpassen. Auf der linken Seite ist dann jetzt gleich der Laden, wo ich hin muss, wo der Roller kontrolliert wird. Okay, hier haben wir es. So, jetzt habt ihr mal so ein bisschen gesehen, was auf der Straße los ist und wie viele Geschäfte wir haben. Da warten schon die 2 Mädels, die wollen mich jetzt in Empfang nehmen, die wollen wissen, was ich hier mache, aber die können sich schon denken, dass ich jetzt hier für das Fahrzeug komme. Das ist eine normale Werkstatt für PKWs. Da war ich also damals auch schon mal mit meinem Vitara. Da wird der Roller gerade abgeholt. Mal gucken, ob wir hinterher dürfen. Hier wird zum Beispiel ein Roller getestet, was mich wundert. Also die machen einen Abgastest. Da sehe ich jetzt also das erste Mal, dass die einen Abgastest machen. Das ist ja auch okay. Und dann sollte man normalerweise auch nochmal einen Bremstest machen. Aber ich muss sagen, das geht hier stressfrei. In Thailand sind die Toleranzwerte ziemlich groß. Ich kann mich jetzt da ruhig hinsetzen. Ja, hier, das ist eine normale Werkstatt. Wie ich eben schon sagte, war ich hier auch schon mal mit meinem Suzuki. Den haben sie hier repariert. Und dann hatte ich ja den großen Motorschaden. Da konnten die auch nicht mehr weiterhelfen. Und da bin ich zu meiner Fachwerkstatt gewesen. Und da gehe ich heute noch hin, auch mit dem Ford Everest gehe ich dahin, um da Ölwechsel zu machen.
Das, das können die hundertprozentig genauso gut wie bei Ford. Und jetzt werden die Papiere fertig gemacht, also sprich für die Steuernummer. Da ist so ein DIN A5 Zettel mit dem Jahrgang, also sprich bis nächstes Jahr. Und in einer Woche kriege ich einen Anruf, dann sind die Papiere fertig, Versicherung sowieso ab jetzt. Und den Steuerbescheid bekomme ich dann auch. Nämlich wenn man hier in eine Kontrolle reinkommt, nicht nur eine Helmkontrolle, die machen manchmal auch Kontrollen oder gucken auch bei den Helmkontrollen, ob die Tax, die Steuer bezahlt ist. Wenn nicht, beim Auto habe ich mal 2000 Watt bezahlen müssen. Und da hatte ich ein Mietfahrzeug, was nämlich keine Steuernummer hatte. Und normalerweise ist das dann hier bei 500 Watt muss man bezahlen bei so einer Strafe. So, das soll jetzt gewesen sein. Jetzt warte ich mal auf die Papiere. Habt die Rechnung gerade bekommen, ist also ein bisschen teurer geworden. 907 Baht habe ich jetzt bezahlt. Da ist also die Inspektion vom Roller war da gewesen. Nochmal, also die ersten 5 Jahre braucht man eine Untersuchung, Pkw- oder Rolleruntersuchung mit einem Neufahrzeug, also nicht zu machen. Danach jedes Jahr muss das Fahrzeug überprüft werden. Und jetzt werde ich in einer Woche angerufen, dann sind die Papiere hier. Und ja, dann ist die Versicherung bezahlt und auch die Steuer. So, das war's eigentlich. Das solltet ihr mit jedem Roller machen, den ihr hier besitzt. So, bis zum nächsten Mal. Tschüss.